Theodor Fontane, der alte Zieten Joachim Hans von Zieten, Husarengeneral, Dem Feind die Stirne bieten, er tats wohl hundertmal. Sie haben's all erfahren, wie er die Pelze wusch Mit seinen Leibhusaren, der Zieten aus dem Busch. Hai wie den Feind sie bläuten bei Hennersdorf und Prag, Bei Lignitz und bei Leuten und weiter Schlag auf Schlag. Bei Torgau, Tag der Ehre, ritt selbst der Fritz nach Haus. Doch Zieten sprach, ich kehre erst noch mein Schlachtfeld aus. Sie kamen nie alleine, der Zieten und der Fritz. Der Donner war der eine, der andere war der Blitz. Es wies sich keiner träge, drum schlug's auch immer ein. Ob warm, ob kalte Schläge, sie pflegten gut zu sein. Der Friede war geschlossen, doch Krieges, Lust und Qual, Die alten Schlachtgenossen durchlebtens noch einmal. Wie Marschall Daun gezaudert und Fritz und Zieten nie. Es ward jetzt durchgeplaudert bei Tisch in Sanssouci. Einst mocht es ihm nicht schmecken und sie, der Zieten schlief, Ein Höfling wollt ihn wecken, der König aber rief, Lasst schlafen mir den Alten. Er hat in mancher Nacht für uns sich wach gehalten, Der hat genug gewacht. Und als die Zeit erfüllet des alten Helden war, Lag einst schlicht eingehüllet Hans Zieten, der Husar. Wie selber er genommen die Feinde stets im Husch, So war der Tod gekommen, Wie Zieten aus dem Busch.